Merci vielmals. Mach mal auch für den Johnny. Ich kann gut bleiben eigentlich. Er macht nicht mehr Kaffee, er macht jetzt Tee. Nein, schau jetzt. Hey, das ist so ein weiteres Ritual vom Konzert. Es hat mega viel Ritual. Das geht vor und auf einen Klatschen. Mega komisch, darf man sich nicht zu lange überlegen. Und das Taufen gehört irgendwie zu. Und beendet eine sehr intensive Phase. Ja. Wo nahtlos in eine andere intensive Phase übergeht. Leben halt. Wie Leben halt so ist. Man denkt immer so, ah nein, wenn wir das haben, ist dann gut. Das sage ich dann immer allen. Also, nein, jetzt ist der easy, weißt, jetzt ist das fertig. Und dann ist der so, hallo, ich bin jetzt der Neue, der da ist. Ja, etwa so. Und darum möchten wir an dieser Stelle allen Leuten Danke sagen. Wir haben ein unglaublich gutes Produzententrio gehabt.